Du hast ihr Ferslein geschmiedet, Liebesfande getauscht, im Mondschein unter ihrem Balkon geklimpert, mit falschem Ton deine falsche Liebe herausgejauelt. Kurz und gut, Herzog, er hat mein Kind versaut. So ist das. Deshalb verlange ich, dass sie sich entweder jetzt und hier entscheidet, den Demetrius zu heiraten oder dass nach altem Athener Recht mit ihr verfahren wird. Du meinst. Sag schon Ja zu mir, Hermir. Und du, Lysander, verkneife deinen Antrag. Du hast die Liebe ihres Vaters. Ihr hattet ihn und lasst mir Hermir. Es gibt nichts Öderes als junge Liebe. Nichts als Hormone, Speichel, niedre Triebe. Es ist abscheulich. Aber irgendwann hoffe ich, dass ich das auch mal haben kann. Lass mich dein Hund sein, Demeter, dein Pudel. Und trittst du mich, dann leck ich dir die Stiefel. Wird schon übel, wenn ich dich nur sehe. Und ich muss kotzen, wenn ich dich nicht sehe. Und rühr mich nicht an. Wart nur, jetzt kommt dein gerechter Denkzettel voll in die Augen. Das soll dir zur Lehre taugen, um junge Mädchen zu missachten. Ich bin so mutig wie ein krankes Schaf. Ich kann nicht mehr. Ich brauch ne Mütze stark. Ich bin die Nemesis. Die rechte Strafe. Ich bin so mutig. Welch süße Stimme schlägt mein Auge in Bann. Ob ich ihr Antlitz wohl auch hören kann? Tispe! Mir stinkt. Das ist mein liebster Wunder. Genug gedüngt. Ich bin es. Ganz und gar. Titania! Oberon! Die köpfige Kuh! Ein eifersüchtiger alter Sack! Stimmengewirr